Aus dem Deutschen Bundestag vom 10. April 2008. Da spricht der Arbeitsminister Olaf Scholz von der SPD, Zitat: Ein 35-Jähriger, der von seinem Chef mitgeteilt bekommt, dass das Weihnachtsgeld gestrichen wird, denkt nicht Nettes über diesen, und wenn er klug ist, tritt er in eine Gewerkschaft ein. Angela Merkel, CDU, Zitat: Wenn er klug ist, ist er schon drin. Ich zitiere die Kanzlerin nicht immer gerne, aber wo sie recht hat, hat sie recht. Danke euch für die Aufmerksamkeit. Und das Wort hat jetzt der Oberbürgermeister, unser Kollege Stefan Bein, für sein Grußwort. Wir haben eine Tradition und auch im Jahre 2008 werden wir am Ende bestimmt wieder sagen können, unter den vielen guten Maikundgebungen in Deutschland, die in Hannover war besonders groß und besonders schön. Herzlich willkommen euch allen. Begann ein Weg, der Deutschland 12 Jahre später in eine vollständige Zerstörung, insbesondere auch ein moralisches Desaster geführt hat, dass die niedersächsische Landesregierung unverändert darin fortfährt, Gesamtschulen in unserem Land zu diskriminieren. Das muss offen thematisiert werden. Leider geht das heute nicht mehr für alle. Wir müssen feststellen, dass Arbeitgeber und Politik ein Schattenreich der Arbeit geschaffen haben. Da wird nicht etwa schlecht gearbeitet, da wird aber schlecht bezahlt und die soziale Absicherung ist. In trüben Gewässern, da bieten dann sogenannte christliche Gewerkschaften ihre käuflichen Dienste in Sachen Lohndumping an. Liebe Kollegen, wir haben uns doch gleichzeitig jahrelang anhören müssen, dass wir und nur wir den Gürtel enger schnallen müssen. Die Balagan Band, die kommt gleich hier auf die Bühne mit wunderbaren, einige haben es vorhin im Soundcheck schon gehört, Rockbeat, Weltbeat aus Osteuropa, dann mit Akomapa aus Ghana und mit der Roosevelt Blast und Latin Son. That's a